Okay, Showtime. Bei Cry of Fear, es geht weiter. Und ich befind mich in den Raum herein. Ich bin da eingekrochen und werd da rausgehen. Oh Gott, ich komm gar nicht raus. Geht ja gut los. Oh, schön. Bredel. Ich mach mal die Handkante. Wie Chuck Norris. Okay. Und die Lage ist ruhig. Noch. Aber ich befürchte, dass ich bald Ärger krieg. Was? Du Spinner. Noch einer. Schau her, mach schon. Das. Leer. Oh Gott. Geh weg, Michael. Einen Schuss vergeudet. Mit dem Halunken. Ja gut, gell? Wir waren vorher da drüben. Und sind jetzt irgendwie da vorn rein und sind unterirdisch da rundum geschlichen und sind da rausgekommen. Das heißt, wir müssen da lang. Und zwar müssen wir zur Hanson Square und zur Saxon Avenue. Da hängt einer. Was ist das da? Oh Gott. Ein schweres Hindernis. Gehst du weg? Scheiß Bredel. Okay. Pass auf. Was tut der da? Kumpel. Der lässt mich wahrscheinlich nicht freiwillig vorbei, ha? Ohne dass er mir den Hammer umzieht. Ich hab ihn betäubt. Für immer. Und ich benötige mal wieder Munition, gell? Bin ein bissel knapp bei Kasse. Oh Gott, es geht wieder runter. Scheiße. Immer in die Keller. Was? Schau her mal. Was tust denn du da, Kumpel? Brauchst du wieder ein paar? Du Züngler. Der haut ganz schön zu, gell? Dieser Sack. Leg dich hin, du Pfeife. Der wollt mich von der Seite begrapschen, gell? Befummeln und abschlecken. Hat nicht hingehaut. Und immer noch im Keller. Und der Speicherpunkt. Immerhin, aber kein Medi, gell? Geizig. Versperrt. Ach Gott, es geht aus, schön. Geil. Oh Gott, schön. Gottes Willen. Das ist der Kettensägenbruder. Ich hau ab. Tommy. Ich fürchte, wenn mich der erwischt, gibt's mich zweimal. Nach links. Ist der noch da? Ich bin dem Holzfäller entkommen. Oh, schön, Haus. Geil. Passt wie nei. Liegt am Sperrmüll, jetzt hau ich ab. Der war zu laut. Und da haben wir schon ein rotes Mountainbike. Fast wie nei. Wo san denn die do schun? Sie hängen ab. Geh do lang. Ach so, Sackgasse, aber Muni. Immerhin. Ich hör immer noch. Hau bloß ab, gell? Wie schaut's aus? Wie is die Lage? Was? Oh Gott! Die Kinderlein, geht's weg. Ich hab ein Trauma. Aua! Du Spießer. Ich hab ein Kettensägentrauma. Geht's weg. Ich glaub, ich geh in den Keller, ha? Sicherer. Und ich hör immer noch die Kettensäge. Um Gottes Willen. Bin narrisch. Was nemm ich? Die do. Hat zwei Türen. Was? Baby! Die blöde Kuh, gell? Ich schrei's auf euch. Da war wieder so einer. Bei dem explodiert immer der Kopf, gell? Da kommt der Spieß raus. Und es gibt Muni. Ganz gut. Fernseher. Ein Osterei und er findet es lustig. Ich net. Mehr gibt's net. Ich trau der Sache net, gell? Die wollen mich überraschen. Und verrückt machen. Okay. Was ist da? Was ist da los? Dieser Zirkus. Und es gibt zwei Türen. Da gibt's Muni. Selber schuld, Baby. Da bist du selber schuld. Keiner hat dich gebeten. Verschlossen. Ach so, war's das schon? Okay. Dann geh ich da lang. Und die Lage ist wieder ruhig. Zu ruhig. Fühlt sich jemand angesprochen? Net, gell? Die warten, wenn ich ums Eck schleich. Dann erschrecken mich. Da ist eine Tür. Da ist auch eine. Die Lage ist ruhig. Und da ist hell schön. Ausnahmsweise. Da gibt's Munition und einen Schlagstock, aber ich hab schon. Ja, kurz vor 12. Da hinten? Also. Okay, geh wieder. Tante Frieda, Alter. Tut die da? Scheiße, ich geh da hinten. Gut, geh net da hinten. Geh da lang. Und, was gibt's da? Du schau her. Es geht zwar immer runter, aber nie auf. Selten, gell? Her wieder. Schön. Den hab ich zwo Kugeln einegejagt. Also zwo Schrotladungen. Un zwomal mit em Knüppel. Das heißt, ich brauch das da. Ich muss sagen, die Schrotflinten is net so gut, wie ma meint, gell? Bei Games wie Doom 3 klangt meistens so eine Schrotladung. Braucht zwo. Braucht eine extra Wurscht. Scheiße. Es geht da hinten. Ach so, Sackgasse. Un da? Das stört. Scheiß Licht. Oh Gott. Her wieder. Schnell weg. Geh her da. Tut mir leid, Junge. Hat einen schlechten Tag erwischt. Eine Tür. Und Muni gibt's keine. Scheiße. Jetzt bin ich scheinbar auf der anderen Seite und da geht uff. Ich hab noch drei Kugeln in der Knarre drin und drei auf Reserve. Was ist das da? Was erwartet er? Ach so, seh schon. Jump and run. Gott, komm gar nicht uff. Jetzt halt. Man muss immer ducken, gell? Dann geht das. Und jetzt erwartet er da mich, gell? Gut. Liegt a Badewann. Ich bin wieder draußen. Nix. Ah, nix. Oh Gott, wo bin ich? Was ist das da? Ein Park oder wie? Bin im Stadtpark. Ich hör Flugzeug. Sieh's aber nicht. Und Wasser plätschern. Idyllisch, ha? Was tu ich im Park? Da hinten steht ein Audi. Oh Gott, schön. Eine Bank, total zugeschissen. Was hat das auf sich? Es schaut irgendwie. Ja, ich seh schon. Es ist ein Rätsel, scheiße. Na, das kann heiter werden. Ein Rätsel. Jetzt schau ich mal drauf. Und die Dinger kann man scheinbar auch verschieben, ha? Pass auf, das ist ein Pferd. Was ist das da? Ein Hund. Löwe. Oder so. Das schaut aus wie eine Eule, gell? Und das da hinten, weiß nicht. Ein Habicht. Adler, Falke, irgendwas. Schaut zumindest so aus. Und das ist ein Kompass. Und er zeigt da, da vorne ist Norden.